immer Sachen zu kaufen. Kaufen, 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 der ewige Kreislauf. Ich glaube, es sieht nicht wirklich nach Regen aus, Krischer. Tja, ich glaube, da machst du dir ziemlich sinnlos Hoffnung. Lass das bitte nicht alles in Flammen aufgehen, das wäre so grausam. Also unsere Auffahrt finde ich schon ziemlich geil. Oh, ja. Äh, ist der gerade auf zwei Räder gefahren? Habt ihr das auch gesehen? Ja, vor allem für Ankel. Ja, ich fahre einen kleinen Umweg, um dir noch ein bisschen die kleinen Häuser am Stadtrand zu zeigen, um dir zu zeigen, was wir mit unserem riesengroßen Haus haben und, äh, okay, da sind wir schon. White-West-Drift, genau. Äh, oh, äh, the White-White-West. Komm, geh auf die Knie. Ah, jetzt fragt er sie noch, wie süß. You're acting kind of funny. I am kind of funny. A different kind of funny. Am I annoying you? No. I like this version of you. It just, it just ain't you. Well, maybe I've changed. Finally? Finally? Huh? Hallo? Ah, ein Porträt. Oh, wir machen das. Ja, wunderbar. Ein wunderschönes Paar, ziemlich etwas. Aber du brauchst einen Hintergrund. Ein Hintergrund? Ja, wir haben... Niagara Falls. Paris, nach Nacht. Wir haben Mount Vesuvius und ihre Ruins. Wir haben die öffene Prairie. Schau einen. Auf einer Prairie, oder? Oh, wie lange das dauert, wie geil. Es ist dramatisch, nicht wahr? Mal sehen, was anderes er hat. Das ist schön. Oder spookier vielleicht. Mal sehen, alles. Das ist schön. Lass uns doch den hier nehmen, oder? Aha. Den davor hätte ich gern nochmal, bitte. Ja. Ah! Das ist toll! Das ist einfach perfekt. Du wissen, ich wünschte, dass ich das Kongo hatte, aber sie brauchen Brasskirte. Ich kann sie nicht mehr. Das ist einfach so exotisch. Bleib da. Ich mache eine Pose. Mit du fühlst dich? Mit du fühlst dich? Ja, das ist dignifiziert. Ich versuche es. Ich denke, ich würde lieber in der Outhouse schlafen. Sei quiet. Ich dachte, du war ein Cowboy. Und ein Poser. Oh nein. Ich bin ein Poser. Ich lerne von den besten. Das ist wahr. Wie ist das? Perfect! Jetzt, gib mir einen Moment. Ich werde das für dich entwickeln. Warte hier. Geh deine Zeit. Was? Nichts. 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 Tough guy. Gunslinger. Entschuldigung? Nichts. Nichts. Ich habe nichts gesagt. Ich habe nur... ...posed. ... ich habe nichts gesagt. Ich bin ein Poser. Ich habe nichts gesagt. Ich habe nichts gesagt. Ich habe nichts gesagt. Ich habe nichts gesagt. Das ist wahr. Hier kam es schön. Ich habe nichts gesagt. Bleib ruhig. Was lebe ich dir? 5 Dollar. Hier geht's. Danke. Ich habe wiedersehen. Oh ja. Ziemlich wird er in eine Position kommen. Er wartet sich sich selbst. Bis dann. Alles ein bisschen zu fröhlich gerade, hä? Was sollen wir jetzt machen? Es ist etwas, was ich nicht getan habe. Imperium Theater. Das ist ein cooles Haus da oben auf dem Hügel. Na dann, rein in die bewegten Bilder. Ich stimme für die Farben gerade überfallen, ja. Der Rauch wabert am Horizont, wenn wir zurückfahren. Das sind auch noch Kinopreise, ey. Ich habe keine Ahnung. Danke wieder. Komm schon in. A mystery awaits. Es ist unglaublich, wie sie wirklich da sind. Ja, ich versuche das zu sehen. John Marston. Hm. Was hast du mit dem Arm? Ich dachte, du wärst du. John. Hahaha A piece of work Really? Shhh Hahaha Hahaha Oh my Is it over? I think so Come on Be seeing you Alright We better get home We never get out The farm will be fine The farm I love hearing that Let's go down to the lake for a minute The lake? Sure Why, you finally gonna drown yourself? In a manner of speaking I guess I am Happily so You're acting real strange No I'm not Come on You're a silly man, John Marston What about Jim Milton? Oh, he's worse Save up Shhh Let me help you in Like I said Mighty strange I like to row Since when, you can hardly swim I don't plan on capsizing Capsizing I wonder who's boat this is It don't matter We'll have it back I hope they don't think we're They won't think anything Don't think We're borrowing Hope it don't got leaks or nothing She's seaworthy, okay Relax Look around All I can see Is a strange man Rowan I thought it was John Marston But Now I suspect He's been replaced With an impostor Here's good Ain't it pretty? John You can't tease me like that Okay, Leute Dann machen wir mal einen Heiratsantrag, würde ich sagen Hm? Vor der Kulisse Will you... Will you marry me? Get up, I am married to you No, I mean... Proper In front of God Are you serious? I got this ring I've had it for a long time Take it He seems It would make me Very happy If you would... We've lived a lot of lives Let's just live this one from now on You and me Jack A family By law John I... I never... I didn't know what mattered to you It didn't But now it does If you think this is dumb I'm... I'm sorry Shut up, you silly man It kissed me Aww Can I say it I don't even know what's going on Can I say it just all over I don't know what's going on You know what's going on Oh man Oh That's sick I want the last three Prozesse